Als ich in der 9. Klasse ins Landwirtschaftspraktikum geschickt wurde, hat man mich gleich am ersten Tag auf einen Acker gefahren, der war so lang, dass das Ende des Feldes mit dem Horizont übereinstimmte. Da hat man uns eine Hacke in die Hand gegeben und hat gesagt, wir müssen Unkraut hacken. Da habe ich mir als junger Mann schon gedacht, mein Gott, wie kann man jungen Menschen die Landwirtschaft auf diese Art und Weise in so kurzer Zeit versauen? Ich wollte also niemals Bauer werden, aber es kam natürlich am Ende alles ganz anders. Weil in der 12. Klasse haben wir eine Abschlussfahrt gemacht nach Kanada, auf eine echte kanadische Farm. Und auf einmal war Landwirtschaft total cool. Die Vielfältigkeit der verschiedenen Aufgaben, der Lifestyle und vor allem aber auch die Freiheit, welche man als Farmer in Kanada hat, das hat mich unwahrscheinlich angemacht. Das lag natürlich auch daran, dass der Farmer dort in Kanada wahrscheinlich der mit Abstand coolste Typ war, den ich je kennengelernt habe. Und so kam es, dass ich dann eben nun auch Farmer in Kanada werden wollte. Und das ist jetzt nun schon viele Jahre her. Seit rund 20 Jahren bewirtschafte ich zusammen mit meiner lieben Frau eine 100 Hektar große biologisch-dynamische Farm, ganz im Osten Kanadas. Das ist übrigens gar nicht so weit weg. Per Direktflug ist es von Deutschland nur 6 Stunden. Da braucht man länger, um nach Italien zu fahren. Zu der Farm gehört ein Riesenwald, Weiden, Wiesen, Felder, Stallungen, eine Remise, ein Wirtschaftsgebäude. Zentrales Element von unserem Hof ist natürlich eine Kuhherde, sowie etwa 200 Hühner, 10 Schweine und das gesamte Futter für unsere Tiere wird hier auf dem Hof selber angebaut. Zusammen mit verschiedenen Getreidearten. Wir bauen an Hafer für unsere Schweine, verschiedene Weizensorten und natürlich den Roggen. Der Roggen ist für uns eine ganz wichtige Frucht, nicht wegen dem Getreide, sondern vornehmlich wegen dem Stroh, was wir für unsere Kühe brauchen. Das Getreide ist sozusagen ein Nebenprodukt. Und das wird bei uns dann in unserer eigenen Mühle zu Mehl vermahlen und eben auch zu Brot verbacken in unserer eigenen Bäckerei. Wir machen hier auf dem Hof eigentlich alles außer Gartenbau. Nach meiner Erfahrung in der 9. Klasse im Landwirtschaftspraktikum war es mir von Anfang an ein echtes Anliegen, gerade jungen Menschen einen positiven Einblick in die Landbaukunst zu geben. Und ja, es ist wirklich in jeder Hinsicht Kunst. Und so kommen eben Landwirtschaftspraktikanten von Waldorfschulen, aber auch von Universitäten in Deutschland, Österreich und der Schweiz zu uns auf die Farm, um einfach ein tieferes Verständnis in allen relevanten Bereichen des landwirtschaftlichen Betriebes zu erlangen. Nun, das Schöne bei uns auf dem Betrieb ist, dass unser Hof nicht auf die Arbeitskraft von Praktikanten angewiesen ist. Gewiss hilft hier jeder mit und jeder hat Aufgaben, die er zu erledigen hat. Aber es ist so, dass wir durchaus immer Zeit haben, die größeren Zusammenhänge zu erklären. Und dann macht man die Aufgabe mit dem Praktikanten gemeinsam, sodass er dann eben im nächsten Schritt auch die Aufgabe eigenverantwortlich übernehmen kann. Beliebte Tätigkeiten bei unseren Praktikanten sind unter anderem die Hühner morgens rauslassen, füttern und Eier einsammeln, die Junghennen versorgen. Morgens die Kätzchen streicheln ist wichtiger Teil des Praktikums hier auf dem Bauernhof. Na ihr? Komm, ich bringe euch in die Scheune rein. Die Kühe müssen von der Weide geholt werden jeden Tag. Kommt rein, kommt rein, kommt rein. Die Weiden müssen umgesteckt werden. Die Kühe müssen gefüttert werden. Ich denke, es ist super wichtig, dass man während dem Landwirtschaftspraktikum auch lernt, dass man eine Kuh richtig melken kann, und zwar von Hand. Das Striegeln der Kühe ist auch eine echt beliebte Aufgabe bei Praktikanten. Das Schweinefutter muss vorbereitet werden. Die Schweine müssen gefüttert werden. So, ihr Schweinchen hier. Die Rinder brauchen frische Portionsweide jeden Tag. Die Rinderweide weiterstecken ist ebenfalls ein Job, den Praktikanten unwahrscheinlich gern machen. Vor allem, weil man damit mit dem Side-by-Side hinfahren kann. Ja hallo, ja hallo, ja hallo. Kommt mit, ich gebe euch neue Weide, kommt mit. Im Sommer ist unsere Herde zweigeteilt. Die Kühe, die wir täglich rein und rausbringen, die sind ums Haus drumherum. Und die Tiere, die jetzt gerade hier mir so schön hinterherlaufen, das sind die Rinder. Andere Aufgaben, bei denen alle gerne helfen dürfen, sind natürlich Mehl mahlen, Brote einpacken und Brote ausliefern. Einmal die Woche gehen wir zum Brot ausliefern, da kann natürlich ein Praktikant auch wunderbar mitkommen. Und mal sehen, wo unsere Produkte so hingehen. Oh, perfekt. Thank you so much.
Und wenn Kunden zum Einkaufen kommen, kann man dann auch mal seine Englischkenntnisse ausprobieren, denn außer uns spricht hier keiner Deutsch. Natürlich gibt es auch Aufgaben, die jetzt nicht so angenehm sind, zum Beispiel Hühnerhaus ausmisten, Steine vom Acker sammeln oder Zäune sensen. Kehren ist natürlich nicht unbedingt die Lieblingsaufgabe von den Praktikanten, aber solche Jobs haben bei uns immer einen Anfang und ein Ende und sind dadurch absolut erträglich und durchführbar. Wenn es zu heiß ist, man hat Heu geschnitten, dann hilft nur eins. Da muss man in einen von diesen 500 Zehen springen, die um unseren Hof rumliegen. Und da nehme ich euch mal mit und zeige euch, wie das da aussieht. Wir sind hier in 15 Minuten und es ist unwahrscheinlich voll heute. Ich habe, glaube ich, 16 Menschen gezählt. Das ist für unsere Verhältnisse echt viel. Es ist unwahrscheinlich schön hier am Strand und das gehört mit zum Landwirtschaftspraktikum, dass man auch diese Seiten von Kanada kennenlernt. Was auf jeden Fall wichtig ist beim Landwirtschaftspraktikum ist, wenn man nach Kanada geht, dass man da nicht hingeht, um die Sprache zu lernen. Weil wir sprechen sowieso Deutsch auf dem Hof und die paar Möglichkeiten, wo man Englisch sprechen kann, mit Kunden oder wenn man den Hof verlässt, die sind nicht genügend, um Englisch zu lernen. Das Landwirtschaftspraktikum hat ja einen ganz anderen Sinn und Zweck. Es geht ja zum Beispiel bei dem Landwirtschaftspraktikum an der Waldorfschule nun wirklich nicht darum, dass jeder Schüler am Ende Bauer werden soll, sondern es geht vielmehr darum, dass jeder Schüler einfach mal weg vom Schulalltag und weg von der Familie und den Freunden, abseits des gewohnten Umfeldes, was mit seinen Händen tun kann und dabei ein Verständnis entwickelt, wie viel Arbeit es tatsächlich macht, Lebensmittel zu produzieren. Und dafür ist unser Hof hier in Kanada natürlich perfekt. Dann ist es natürlich auch so, dass es gewisse Aufgaben gibt, die auf dem Traktor gemacht werden bei uns. Und diese Jobs sind natürlich besonders beliebt, vor allen Dingen bei den Jungs. Von daher gibt es bei uns einen Traktorführerschein, den man machen kann. Der gilt natürlich ausschließlich bei uns auf der Farm. Und dann können einfache Traktorarbeiten von den Praktikanten ebenfalls hier erledigt werden. Viele Arbeiten sind ja wetterabhängig und da gibt es dann immer mal Stoßzeiten, an denen sehr viel los ist. Auf der anderen Seite geht das nicht konstant so, weil sich das Wetter hier bedingt durch das Meer sehr schnell ändert. Gibt es auch oft Regentage und an denen kann man dann tatsächlich den ganzen Tag auch mal überhaupt gar nichts machen oder in eins der benachbarten Dörfer fahren und sich mal Digby oder Annapolis anschauen. In unserem hofeigenen Klassenzimmer werden wir Themen wie Bodenkunde, Pflanzenkunde, Tierkunde, Menschenkunde und natürlich auch die Herstellung, Anwendung und Wirkungsweise der biologisch-dynamischen Feld- und Kompostpräparate durcharbeiten. Unsere Farm ist ja sehr nah am Meer und die frische Luft, die Arbeit auf dem Hof, das ungewohnte Umfeld und all die gesammelten Erfahrungen und Eindrücke, die machen natürlich hungrig. Darum gibt es bei uns schmackhaftes und auch deftiges Essen und beim gemeinsamen Mittagessen ist auch immer ausreichend Zeit, um sich auszutauschen. Abendlich muss man dann immer die Kühe von der Weide holen, damit die ihre Kälber in die Scheune reinbringen. Und dann muss man auf die Weide rausgehen und muss die Kühe rufen, ja, dass die zu uns kommen. Auf geht's, lauf zu, lauf zu, lauf zu. Auf geht's, lauf zu, lauf zu, lauf zu. Die Kühe am Abend in die Scheune bringen ist mit Sicherheit einer der schönsten Jobs, den man sich überhaupt nur vorstellen kann. Alle Praktikanten schlafen in unseren geräumigen Apartments. Wir haben hier ein Twin Room und was wir auch haben ist, wir haben Doppelzimmer für den Fall, dass die Eltern des Praktikanten zu Besuch kommen wollen und haben hier ein wunderschönes Doppelbett für die. Und wenn die Kühe vor den Fenstern grasen, dann schläft man zu dem sanften Läuten der Glocken ein. Das Leben und Arbeiten auf dem Betrieb wie dem unsrigen ist immer auch eine Bewusstseinsschulung.
Das Gelernte und die gemachten Erfahrungen, die werden von den Praktikanten in einem Berichtsheft, einer Art Praktikum-Tagebuch festgehalten. Ich für meinen Teil bin mir ganz sicher, dass ein Aufenthalt auf der Bear River Farm eine Menge praktische Lebenserfahrungen einem jungen Menschen geben kann und das teilweise selbstständige Arbeiten kann auch wirklich selbstbewusstseinsfördernd wirken. Wenn du jetzt Lust bekommen hast, dein Landwirtschaftspraktikum hier im schönen Kanada auf einer echten Working Farm zu absolvieren, dann ist die Bear River Farm hier in Nova Scotia mit Sicherheit ein sehr guter Platz für dich. Wenn du zuverlässig bist, auch mal mit anpacken kannst und dich auch mal selber beschäftigen kannst, dann bist du bei uns herzlich willkommen. Schick uns einfach eine E-Mail und erzähl uns ein bisschen was über dich, wann dein Praktikum ansteht, wie lange das sein wird und was du dir von dem Praktikum erhoffst. Wir schicken dir dann ein Infopaket, was alle weiteren Schritte erklärt. Wir von unserer Seite werden alles daran setzen, dass du ein wunderschönes Praktikum hast und dass du dich noch viele Jahre mit Freude an dein Landwirtschaftspraktikum erinnern kannst. I hope to see you around.